Das blaue Band Der Zwerg Zwick stand am Waschtrog und wusch das blaue Band des Frühlings, das vom Winter ganz grau geworden war. Der Frühling brauchte es zum Wolken vertreiben und macht damit den Himmel blau. Zwick hängte es zum Trocknen auf, aber der starke Nordwind blies es von der Leine. Du liebe Zipfelmütze, klagte Zwick, hätte ich nur eine Wöscheklammer genommen. Der Nordwind wollte es wieder einfangen, doch es wirbelte davon und als es über das Eiskristallschloss der Schneekönigin flog, ging dem Wind die Puste aus. Das Band drehte sich im Kreise abwärts und fiel auf den dicken Bauch des schlafenden Schneemanns, der er im Schlosshof wache halten sollte. Potz Himmeereis, wunderte er sich, und als er das Band anfasste, fingen seine Hände an zu schmelzen. Er krabbelte in die Höhe, watschelte zur Schneekönigin und legte es ihr in den Schoß, auf ihr bestes Eissternenkleid. »Haben dich die eisigen Winde verlassen?« schrie sie. »Das ist das blaue Band des Frühlings, das Schnee und Eis zum Schmelzen bringt. Lass es auf die höchste Turmspitze spießen.« Dort saß der Südwind. Er blies es sanft vom Turm und hin zu Zwergzwick. »Allerhöchster Eisenbahn!« freute sich Zwick. »Denn morgen ist Frühlingsanfang.« Und in seinem langen Bart murmelte er. »Aber das nächste Mal nehme ich bestimmt eine Wäsche, Klammer.«